16. Dezember 1944, 5:30 Uhr morgens. Ihr 48. Füsilierregiment ist angetreten, um den Beginn der Ardennenoffensive im Nordabschnitt der Front einzuläuten. Seit einer halben Stunde wird der Feind das 394. US-Infanterieregiment in seinen Stellungen mit Nebelwerfern und Artilleriefeuer eingedeckt, um ihren Angriff vorzubereiten. In zwei Marschsäulen werden sie sich durch die amerikanischen Vorfeldsicherungen schlagen und dann auf die Straßenkreuzung von Losheimergraben zu bewegen. Angriffsbeginn ist für die linke Flanke 6 Uhr. Die rechte Flanke wird etwas später angreifen. Wenn sie den vermutlich verminten Panzergraben überwunden haben, säubern sie das Gebiet links und rechts der Straßenkreuzung vom Feind, besetzen die Ortschaft und sichern diese. Sobald dies geschehen ist, werden Panzer zu ihnen stoßen, um die Offensive richtig ins Rollen zu bringen. Tagesziel ist die vollständige Inbesitznahme des wichtigen Straßenknotenpunktes. So, und da bin ich wieder. Und wir sollen, pass auf, der Losheimer Graben, den sollen wir sichern. Genau, die Straßenkreuzung von Losheimer Graben. Und das Dorf sollen wir von Feinden säubern. Und wir spielen wieder auf der Seite der Wehrmacht, gell? Ist das alles, was wir haben? Ist aber nicht viel, gell? Wir haben einen Panzer. Den StuG legen wir uns auf die 1, pass auf. So. Ja, pass auf, was haben wir alles hier? Offizier. Pionier. Pass auf, den legen wir mal auf die 4. Scharfschütze. Den legen wir mal auf die 3. Kundschafter auf die 2. Haben wir vielleicht diesmal einen Sanitäter? Tatsächlich, da, Mann. Auf die 5. Gut. Ja, und da hinten haben wir Schützen und MG-Schützen. Und weil wir nicht viele Einheiten haben, müssen wir da ziemlich aufpassen jetzt. Ah, da schau her. Bin unterwegs. So, Herr Scharfschütze. Halt, nicht du. Wird ausgeführt. Your units are under attack. Was macht denn der da? Er soll nicht kämpfen. Jawohl, durch da. Knall einmal die Hütten weg. Wow. Ja, Herr Kommandant. Bloody hell. Das ist ein Wunder. So, seht ihr das? Die ersten Amis haben wir schon massakriert. Ja, der Panzergraben. Wahrscheinlich liegen da Minen drin, gell? Höchstwahrscheinlich. So schnell ich kann. Der Kundschafter, findet der die, oder? Schon, gell? Aha, der wird wahrscheinlich, wie lang ist denn der? Bis da uff? Scharfschütze bereit. Moment, mach nicht so einen Krach. Bloody crowd. Das kann der Scharfschütze besser. Der Graben, der geht bis da oben. Ja, der geht noch weiter. Kundschafter bereit. Der Kundschafter ist bereit. Okay, haben wir da herum was? Nicht, gell? Scharfschütze rückt aus. Der geht einmal um. Und dann brauch ich meinen Pionier. Pionier zur Stelle. Hätten wir sogar zwei, pass auf. Legen wir uns alle zwei auf die 4. Und dann können die Herrschaften mal anfangen, die Minen zu entschärfen. Dabei gehen wir mit denen weiter. Herr Kommandant. Do schau her. Ja, do werren se fleißig drin sitzen, gell? Do hammer MG-Nester. Ich hoff natürlich, dass die irgendwie kane Dinger haben, kane Panzer. Weil wir haben selber bloß en Stück. So, beim klang schon. Haben wir eigentlich Panzerabwehr haben wir net, gell? Nix. Na, haben wir net. Okay, pass auf. Jetzt fahr ich mal mit dem Ding um mich. Auf dem Weg. Ja, die anderen Herrschaften, die schick ich dann nochmal um mich dann nachher. Jetzt muss ich erst mal den Hügel sichern. Ich seh's schon. Das Problem. Schießen! Schießen! Das kennt man schon. Schießen! Oh oh. Ich glaube, ich werd kriminell. Eröffne das Feuer! Scharfschütze bereit. Schießen! Your units are under attack. Schlecht, wenn die unter Beschuss sind. Jawohl, Herr Kommandant. Eröffne das Feuer! Das ist ganz schlecht. Help! Help! Schießen! Gonna die! Jawohl, ja, Moment einmal da hinten. Baller nicht alles. Nicht, dass die uns noch entdecken. Halt, Moment. Auf dem Weg. Help! Das wollt ich eigentlich erobern. Was haben wir denn da eigentlich? Schweres Maschinengewehr. Wir könnten das erobern, gell? Kann eventuell hilfreich sein. Jetzt schicken wir mal die Herrschaften. In Stellung, Herr Kommandant. Da mi. Da her. Was als Nächstes? So, wir kundschaften mal aus. Und da haben wir noch drei. Da ich sagen, die schalten wir gleich mal aus. Mit dem Scharfschützen. Das war der erste Kopfschuss. Ja, mitten ins Hirn. So. Der ist auch beseitigt. Oh, da sitzt er noch drin. Das ist ein Wunder. Den können wir noch mal rausschießen. Ja, einen Schützen hat's erwischt. Und einen Fahrer. Ja, nicht jammern. Ist ja gleich vorbei. Bloody Kraut. Gut. So, mein Kundschafter. Kundschafter bereit. Befürchte aber, das war noch nicht alles. Ah, sieht das. Da muss der Heckenschütze ja nicht. War gezielter Kopfschuss. Okay. Aha, da hammer noch welche. So, was treibt er? Er rennt da hinten rundum. Da is ach einer. Oh, es sin mehrere. Oh, da schau her. Ja, wir lassen den jetzt einmal ein bissel austoben. Dass die weg sin. Das wird ein bissel dauern, aber wir haben ja nicht so viele Einheiten. Wir können doch nicht einfach mit dem Panzer rein. Ja, da reinrennen is schlecht. Wenn die da reinrennen, dann knallen sie wahrscheinlich über den Haufen. Wir könnten aber einen kleinen Stoßtrupp machen. Also mit MG-Schützen und so. Ja. Mein Verbandskasten ist bereit. Dein Verbandskasten. Wir brauchen aber im Moment Knarren. So, auf die Sechs. Mit der kleinen Truppen. Und da unten seh ich, pass auf. Hey, da schau her. Schütze macht Meldung. Da hammer ach Einheiten gekriegt und da hammer Reparaturfahrzeug. Das is allerdings da unten. Halt da mal einen Scharfschützen und einen Kundschafter. Ihre Befehle, Herr Kommandant? Ja, Herr Kommandant. Da kannt ma doch herum ach gleich mal aufräumen. Stirb, Engländer. Auf der Stelle, Herr Kommandant. Scharfschütze bereit. So, was treibt der? Schießen, oder? Jawohl. Gut, den Spaß gönnen wir ihm. Und wir müssen jetzt da herum. Ich bin mir nicht sicher, was da jetzt hinten drin sitzt. Weil ich nicht um mich seh. Bin unterwegs. Ich hoff mal, der Kundschafter wird nicht entdeckt. Normal geht, er is unsichtbar. Wenn er blinkt, is er unsichtbar. Und er wird nur sichtbar, wenn er irgendwas tut. Also schießen oder so. Glaub ich zumindest. Schnell. Ey, da schau her. Da hammer noch einige. Schnell. Oh, wo sind das da? Ein Panzerabwehrgeschütz. Das is schlecht. Das is natürlich schlecht. Wie mach ich das? Das wird wahrscheinlich gleich feuern, wenn wir in Reichweite sind. Wie weit is die Reichweite? Oh, das kann bis umschießen. Schlecht. Scharfschütze bereit. Hey, hey, was war das? Your units are under attack. Ins Gefecht, Herr Kommandant. Oh, oh. Ich glaub, wir haben ein Problem. Jawohl, Herr Kommandant. Oh, die haben die Priest hinten. Eröffne das Feuer! Jawohl, Herr Kommandant! Eröffne das Feuer! In Stellung, Herr Kommandant. Help! No! Help! Eröffne das Feuer! Bereit. Das war Des war hart. Moment, do bleiben, Burm. Geht's mal in Deckung. Wir haben do eins beschädigt. Pass auf. Do haben wir nämlich die Besatzung außergeschossen. Des heißt, des könnten wir erobern.